Du hast geblinzelt und bist schon abgehängt. Eine professionelle Website zu erstellen ist immer noch eines der größten Hindernisse für alle, die ein Projekt schnell starten wollen. Es gibt zu viele Vorlagen, endlose Anpassungen, kaputte Funktionen und das Budget explodiert. Aber das ist jetzt vorbei. Heute zeige ich dir das Tool, das einfach den ganzen traditionellen Design- und Entwicklungsprozess übersprungen hat und jetzt zwei Funktionen bekommen hat, die das Spiel komplett verändern. Jede beliebige Website klonen und Websites anhand einer Referenz erstellen, sogar von einer Visitenkarte. Also, wenn du Projekte erstellst, Dienstleistungen verkaufst oder Ideen schnell validieren musst, bleib dran, denn dieses Tool hier ist ein echter Gamechanger. Alles klar? Dann lass uns ins Video starten. Der Star des heutigen Tages ist Ready.ai und was sie macht, ist ganz einfach. Du beschreibst deine Idee und sie erstellt in Sekunden eine komplette professionelle Website. Kein generisches Template, kein Festhängen oder Herumziehen von Komponenten. Sie ist gleichzeitig Designerin und Entwicklerin und du steuerst alles einfach, indem du mit der KI sprichst. Außerdem ist dieses Tool komplett für Unternehmen vorbereitet. Es erstellt Formulare, ein Buchungssystem, eine Lead-Datenbank, Integrationen mit Stripe, Calendly und vieles mehr. Und jetzt kommt das neue Feature. Du kannst jede beliebige Website automatisch klonen und eine komplette Website generieren, von einer einfachen Referenz bis hin zu einem Foto deiner Visitenkarte. Das heißt, wenn du Kunden betreust, sparst du dir hiermit 80% deiner Anfangsarbeit. Also, los geht's. Nachdem du auf den Link geklickt hast, der unten in der Videobeschreibung steht, meldest du dich auf der Plattform an. Das ist alles ganz einfach. Wie funktioniert das in der Praxis? Du musst einfach nur deinen Prompt eingeben. Also gebe ich meinen Prompt hier ein. Schau mal, wenn du den Prompt eingibst, bekommst du automatisch einige Vorschläge, um deinen Befehl noch vollständiger zu machen. Gefällt dir sein Vorschlag? Drücke Tab und der Text wird automatisch ins Promptfeld übernommen. Dann kannst du es anpassen und wenn du möchtest, kannst du weitere Punkte hinzufügen. Zum Beispiel, füge den Dunkelmodus hinzu. Wenn du fertig bist, musst du nur noch deinen Befehl absenden. Bevor die Website erstellt wird, zeigt er uns die Liste der Abschnitte. Wofür ist das gut? Ich werde die Website auf Basis der folgenden Abschnittsstruktur erstellen. Wenn du möchtest, kannst du die Abschnitte verschieben und sie genauso anordnen, wie du es willst. So kannst du hier schon sehen, wie die Struktur deiner Website aussehen wird. Du kannst hier jeden Abschnitt nach oben oder unten verschieben und wenn du willst auch neue Abschnitte hinzufügen. Wenn alles passt, klick einfach auf Weiter. Schau mal, in weniger als 5 Minuten hat er meine Website erstellt. Und sieh mal, ich habe hier den Dunkelmodus und den Hellmodus. Alles funktioniert einwandfrei. Ich habe die responsiven Buttons, alles perfekt. Schau mal, wie interessant. Um den Dunkelmodus zu aktivieren, klicke ich hier. Für eine Terminvereinbarung gehe ich einfach über den Button direkt zum Formular. Und beachte, dass RedKI sehr leistungsstarke Integrationen hat, damit du deine Website nicht nur mit Frontend, sondern auch mit einem richtig umfangreichen Backend erstellen kannst. Hier im Menü Integrationen siehst du, kannst du Supabase, Stripe, Shopify, Calendly, Mailchimp, Google Analytics und Red Agent integrieren. Es gibt also verschiedene Integrationen, wie Datenbank, Zahlungsplattform. Wofür? Damit du deine Website aufmotzen und dein Projekt viel professioneller machen kannst. Und außerdem kannst du noch gezielte Änderungen an deinem Projekt vornehmen. Angenommen, dir gefällt diese Farbe hier nicht. Komm einfach zum Selektor, wähle aus, was du ändern willst und gib es in natürlichem brasilianischem Portugiesisch ein. Ändere die Farbe zu Rot und ich sende es ab. Und fertig, in wenigen Sekunden hat er die Farbe meines Buttons geändert. Und das ist genial, weil du nicht den ganzen Code neu schreiben und irgendetwas ändern musst, was du gar nicht wolltest. Du wählst einfach nur das aus, was du ändern möchtest. Und die künstliche Intelligenz geht genau an diese Stelle und nimmt die Änderung für dich vor. Alles geht schneller und bereits erledigte Arbeit bleibt erhalten, da die KI nur die ausgewählte Stelle korrigiert. Wenn du den Auswahlschaltfläche nicht nutzen willst, kannst du hierher kommen und deinen Befehl eingeben. Formuliere es in natürlichem brasilianischem Portugiesisch, bitte die KI um Änderung und sie bringt dein aktualisiertes Projekt in Sekunden zurück. Sieh, worum ich hier bitte. Füge im Abschnitt mit Erfahrungsberichten ein YouTube-Video zum Thema Karrieren hinzu, ich werde es dann absenden. Die künstliche Intelligenz kann weit mehr als nur Farbe oder Schriftart deines Projekts zu ändern. Du kannst gezielte Änderungen und sogar fortgeschrittene Bearbeitungen anfordern, die die KI für dich erledigen kann. Und schon in wenigen Sekunden fertig. Klicke ich auf Erfahrungsberichte, erhalte ich Zugriff auf ein YouTube-Video zur Karriereentwicklung.
Wie ich vorhin schon gesagt habe, kannst du neben einfachen gezielten Änderungen wie dem Ändern der Farbe oder der Schriftart auch komplexere Anpassungen vornehmen, wie zum Beispiel das Hinzufügen eines YouTube-Videos zu deiner Website. Testen wir jetzt die Funktion zum Klonen einer Website. Ich klicke jetzt hier auf Erstellen über Website-Link. Gehe auf die Seite von Harvard, kopiere den Link, schau, ich habe diese Seite hier, dann gehe ich zurück und füge den Link ein. So einfach ist es. Wie beim letzten Mal erscheint automatisch die Option, deinen Prompt zu verbessern. Ich drücke Tab, um den Vorschlag beizubehalten. Fertig! Jetzt muss ich nur noch meinen Befehl abschicken. Schon hat er angefangen zu arbeiten und in wenigen Minuten wird er den Klon der ausgewählten Seite erstellen. Fertig, der Klon der Harvard-Website ist erstellt. Schauen wir uns das Ergebnis an. Das hier ist die Originalseite, also gibt es hier Fotos, Texte, Erfahrungsberichte und so weiter. Schauen wir uns den Klon an. Ich habe hier das Hintergrundbild, das sehr an das Original erinnert, wo zwei Personen einen Baum pflanzen und der Rest der Seite ist komplett geklont. Bilder, Texte, Erfahrungsberichte, alles perfekt. Also das hier ist natürlich keine exakte Kopie der Harvard-Website, denn das ist ja auch nicht das Ziel. Die Idee hier ist, dass du dich von jeder beliebigen Website im Internet inspirieren lassen kannst. Du bringst diesen Link hierher und lässt die künstliche Intelligenz etwas Ähnliches erschaffen, inspiriert von dem, was du gefunden hast. Das ist also eine richtig coole Idee, weil du damit bei der Entwicklung deiner Website eine Menge Zeit sparen kannst. Du kannst im Promptfeld jede gewünschte Änderung anfordern, die künstliche Intelligenz erledigt das für dich. Oder du klickst auf das Auswahlwerkzeug. Dann kommst du hierher und wählst aus, welchen Teil du ändern möchtest. Zum Schluss möchte ich euch noch diese Funktion hier zeigen, nämlich das Erstellen aus einer Visitenkarte. Also, ich wähle hier die Funktion aus. Nehme diese fiktive Visitenkarte, die ich im Canva erstellt habe. Schau mal, Gustavo Minari, Anwalt, gefälschte Telefonnummer, Website, E-Mail und Adresse. Und ich werde sie öffnen. Meine Visitenkarte ist bereits hochgeladen, ein fertiger Prompt existiert schon. Erstelle eine professionelle Landingpage basierend auf meiner Visitenkarte, die meine persönliche Marke und meine Dienstleistungen zeigt. Wenn ich möchte, kann ich hier Tab drücken, um zu ergänzen. Wenn alles passt, einfach absenden. Hier bringt er mir wieder die Liste der Abschnitte und ich kann jeden einzelnen Abschnitt verschieben, um alles genau so anzupassen, wie ich es möchte. Wenn das erledigt ist, einfach auf Weiter klicken. Dieser Teil hier ist richtig cool. Logo generieren oder hochladen. Wähle ein Logo für deine Website aus. Du kannst das Logo auch später im Gespräch ändern oder hinzufügen. Also habe ich hier die Möglichkeit, mein eigenes Logo hochzuladen, falls ich schon ein Logo auf meinem Computer habe, oder ich kann eines mit künstlicher Intelligenz generieren lassen. Nachdem das erledigt ist, klickst du auf Weiter. Schon hat er meine Website basierend auf meiner Visitenkarte erstellt. Gustavo Minari, Anwalt. Dann hat er juristische und individuelle Lösungen mit ethischer Exzellenz und Engagement hinzugefügt. Hier habe ich die Buttons und alle funktionieren einwandfrei. Er hat hier ein zufälliges Foto eingefügt, weil ich kein eigenes Foto hochgeladen habe. Aber wenn ich möchte, kann ich hier auf den Selektor klicken, ein Bild auswählen, auf Bild klicken und mein eigenes Foto hinzufügen. Ich klicke auf Bild hochladen, fertig, das Bild ist ersetzt und mein Foto eingefügt. Wenn du möchtest, kannst du noch weitere Änderungen mit künstlicher Intelligenz machen oder hier auf den Selektor-Button klicken. Also ich habe hier eine komplette Website, die auf meiner Visitenkarte basiert. Wenn ich sie veröffentlichen möchte, geht das auch ganz einfach mit einem Klick. Du musst nur auf Veröffentlichen klicken. Dann hast du zwei Optionen. Entweder veröffentlichst du mit einer generischen URL oder nutzt eine eigene Domain, indem du auf diesen Button klickst. Wenn du bereits eine eigene Domain besitzt, musst du sie hier einfach auswählen und dann kannst du deine Website mit deiner eigenen URL veröffentlichen. Also, es ist alles ganz einfach, sehr leicht, intuitiv und du kannst alles mit nur einem Klick erledigen. Das war's. Websites zu erstellen ist heute eher ein Dialog mit KI als ein technisches Problem. Wenn du deine Projekte beschleunigen, schneller an Kunden liefern oder neue Ideen testen willst, ohne vom Entwickler abhängig zu sein, ist Red KI der richtige Weg. Der Link steht in der Beschreibung und im ersten angepinnten Kommentar. Okay, bis zum nächsten Video. Tschüss.